ein Upgrade verfügbar. Wie schaut's denn aus mit de Panzer? Reparatur stabil. Pass uff, die Herrschaften do. Lastdruck überprüft. Moment, der bleibt do erinnert. Natürlich. Und meine Flammenpanzer setz ich mal uff die drei. Die kemmen mit. Fahren wir näher ran. Chinas Panzerdivision. Ja gut, zwei Panzer. Wo geht's zur Schlacht? Sie greifen unsere Basis an! Schick mer do hinten. Zur Verteidigung. Chinas Panzerdivision. Oh, schau, der noch. Rotzfrech is er. Der fahrt einfach do rein. Faust Maus einsatzbereit. Dann setzen mer die zwei do her. Wir halten die Stellung. Stellung halten. Wir kämpfen für die Rote Armee. Wo is er do hinten? Am besten net do durchfahren, gell? Do, Vierer. Wobei. Das geht schon. Wow. Ein klarer Volltreffer. Lastdruck überprüft. Fahren wir näher ran. Wo geht's zur Schlacht? Was sagt er? Ja, ich tät mal sagen, die Abwehr steht, oder? Die halt schon. Lasst uns bauen. Ja, wo denn hier hin? Na gut, war ein Abflug. Allererste Güte. Ja, General. Systeme bereit. Wow. Wieso mal? Ich war mit dem Flammenpanzer. Langsam vor. Für die Ehre Chinas. Einheit verloren. Was sagt er? Ja, sag einmal. Do hat mer meinen Panzer weggehaut. Darf net wahr sei. Pass mal uff. War eine Mordsexplosion, ha? Right here. Wieso mal? Die Ehre Chinas. Na gut, muss ich aufpassen. Die rücken mir auf die Pelle, die Säcke. Einheit verloren. Right here. Wir rücken vor. Ja, was is denn da los? Wo geht's zur Schlacht? Ja, schau mal die so. Die zerlegen mer alles. Ja, wie schaut denn da aus? Die Wolfe nicht, gell? Einheit verloren. Ich kämpfe für mein Volk. Ah, ich seh schon, die Lage ist kritisch. Hey, sag einmal, warum hab ich diesmal keinen Truppentransporter? Jetzt könnt ich ihn brauchen. Chinas Panzerdivision. Right here. Chinas Panzerdivision. Faust Maus einsatzbereit. Alter, aufpassen. Diese Selbstmordattentäter, gell? Wir kämpfen für die Rote Armee. Verderben den Feinden Chinas. Wir rücken vor. Ja, General. Komm, Vierer da. Stellung halten. Auf uns. Die Volksarmee. Sofort. Und das Ding da oben kann ich erobern, gell? Einheit verloren. Wo geht's zur Schlacht? Wir halten die Stellung. Macht nicht, oh Gott. Ja, General. Deckung. Einheit verloren. Eine Giftattacke. Es gibt kein Entkommen. Right here. Verteidiger des Friedens. Für die Ehre. Ja, schon wieder einer. Darf net wahr sein. China braucht uns. Produktwert. Oida. Wir halten die Stellung. Die sitzen ma ganz schön zu, die Herrschaften. Kann net sei. Justiere Gasventile. Wir kämpfen für die Rote Armee. Auf wieder, Buam. Ich brauch Verstärkung. Befehle werden ausgeführt. Für die Ehre Chinas. Jawohl, das haben se. Ja. Faustmaus einsatzbereit. Buam, aufpassen. Wo bleibt denn meine Verstärkung? Da seid ihr schon. Wir sind die Rote Garde. Einheit verloren. Wo? Wo sagt er? Ja, sag mal, wo kommen die alle her? Wo geht's zur Schlacht? Marschbefehl bestätigt. Jetzt werd ich das da drüben erobern. Für das Wohl Chinas. Jetzt hoff ich doch, jetzt kommt kein Traktor raus. Da ist er schon. Für die Ehre Chinas. Ja, gut. Einheit verloren. Aber das ist klar, gell? Alle umgebracht. Diese Sau. Geh her da. Wo geht's zur Schlacht? Pass auf. Weg damit. Da mir nicht lang rum. Gute Arbeit, Genosse General. Sie haben die Chemiewaffenbasis zerstört. Jetzt kann die GBA keine Toxintraktoren mehr bauen. Ja, du blöde Kuh. Ich aber auch nimmer. Die wollt ich mir eigentlich zunutze machen. Verderben alle Feinde! Jetzt muss ich irgendwie da um. Hopp mal da her. Wir rücken vor. Ressourcen, ja, sag mal, ich komm da um. Dann könnt ich mir diese Ressourcen holen. General, unsere Basis wird angegriffen. Pass mal auf. Die Herrschaften. Fahrt's mal da um. Schauen wir mal, was da hinten ist. Wir kämpfen für die Rote Armee. Ja, General. Stellung halten. Was sagt er? Jetzt hoff ich doch, da hinten ist kein Gegner. Oh Mann, ich bin fällig. Keiner, gell? Geil. Jetzt könnte man eigentlich da hinten, pass auf, ein Nachschublager bauen. Wir werden im Wohlstand leben. Das bauen wir nämlich genau da her. Schön hier. Lastdruck überprüft. Langsam vorrücken. Ja, pass mal auf. Wir schlagen zu. Genau da rein. Feuer frei, Buam. Jawohl, seht das. Bissel Schaden. Ja, ist der noch nicht fertig? Ich muss ein bissel schneller gehen, Kumpel. Für die Ehre Chinas. Was tut er? Da greifen die die so, ha? Wie Schweine is. Für die Rote Armee! China braucht Auf geht's, Buam. Um mich da. Panzerdivision. Vorsicht. Ja, General. Ja gut, da geschissen. is e Heilung. Wobei ich dazu sagen muss, ich spiel auf der harten Stufe, gell? Macht die ganze Sache e bissel spannender. Haut das Ding weg, ihr Buam. Jawohl. Sieht schon gut aus, oder? Würd ich sagen. Für die Rote Armee! Jawohl. Ja, wo kommen die alle her? Schau mal, dieser. Bin ich narrisch. Befehle werden ausgeführt. Was sagt denn der da? Bei uns warten. Wir haben große Pläne. Und er kann da oben noch so Dinge bauen. Zur Abwehr. Wobei, es hat sich schon erledigt. Die Terroristen sind keine Gefahr mehr. Gute Arbeit. Weg das. Erfolg auf der ganzen Linie. Okay, Freunde, wir waren wieder erfolgreich und haben die Terroristen stoppen können. In der nächsten Folge gibt's dann offener Schlagabtausch. Bis dann und Servus.